Ja, hallo. Danke, dass ich hier sprechen darf. Ich halte diese Rede für eine Mutter aus Hamburg, die heute leider nicht kann. Es ist eine Mutter aus Hamburg, die sich schon vor eine Schule gestellt hat, um gegen Zwangsmaßnahmen zu demonstrieren. Und die zweimal die Woche loszieht und mit Kreide auf dem Boden an die Menschenrechte und Selbstbestimmung erinnert. Sie ist heute leider verhindert, aber ihr Mut und ihr Willen, den neuen Faschismus, der mit der neuen Normalität einhergeht, aufzuhalten. Und dieser Mut sollte allen Eltern und Großeltern ein Vorbild sein, eine Motivation, es ihr gleich zu tun. Ich verlese Auszüge aus ihrer vorbereiteten Rede und bitte euch, genau zuzuhören, auch wenn ihr die zugrunde liegenden Fakten kennt und schon tausendmal gehört habt. Und vielleicht nehmt ihr alle, die da stehen, ihre Worte und richtet sie an die Lehrer und Erzieher in eurer unmittelbaren Umgebung, an die Schulleiter eurer Kinder. Gewaltfrei, sachlich, aber eindringlich und immer wieder. Sehr geehrte Direktoren, liebe Lehrer und Eltern, wir wurden alle einer medialen, von den Politikern beauftragten Gehirnwäsche unterzogen, damit wir schockiert werden und uns schützen. So stand es im Corona-Strategiepapier der Bundesregierung und so wurde es auch konsequent in den letzten Monaten durchgesetzt. Es galt das Prinzip, Angst zu erzeugen, damit wir uns vor einem Virus schützen. Doch was ist, wenn die Angst und die Maßnahmen größeren Schaden anrichten als das Virus selbst? Entgegen der eigenen Bedürfnisse nach Freiheit und Nähe zu den Mitmenschen soll Abstand eingehalten werden und Mundschutz getragen werden. Teilweise wird bei wiederholtem Regelverstoß gesagt, dass Mitmenschen aus dem eigenen Umfeld zu Schaden kommen können. Zum Beispiel die Oma oder die Mutter. Ja, das sind alles Äußerungen gegenüber von Kindern. Diese Bedrohung und Angsterzeugung ist eine Methode der psychologischen Beeinflussung und wird sehr häufig beim Missbrauch angewendet, zur Einschüchterung des Opfers. Täter sind in diesem Fall vor allem Politiker und Medienvertreter, leider mittlerweile auch Direktoren, Lehrer, Erzieher und die Eltern der Kinder selber. Und die Menschen befolgen bereitwillig die Regeln vollkommen kritiklos, hinterfragen nichts und die Opfer sind vor allem die Kinder. Wir Eltern von Eltern stehen auf, haben Angst davor, dass unsere Kinder vor derartigem Missbrauch in Schulen nicht geschützt sind. Wir haben sehr große Angst und wir bitten alle Schuldirektoren und Lehrer inständig, ihr eigenes Verhalten zu prüfen. Es ist menschlich und verständlich, wenn jeder, der täglich die Tagesschau sieht und ständig angebliche Infektionszahlen auf die Ohren bekommt, Angst hat. Allzu verständlich. Aber die Angst darf nicht dazu führen, dass Unmenschlichkeit zum neuen Normal wird. Das neue Normal entwickelt sich so zum neuen Faschismus. Denn die Wissenschaft wird pervertiert. Es gibt nur eine akzeptierte Meinung. Und unter Strafandrohung werden Menschen, die klare Fakten benennen und ihre Meinung sagen, mundtot gemacht. Dieser Propagandaschaden ist sehr groß und erreicht durch Direktoren und Lehrer unsere Kinder. Jeder wird dazu gebracht, in sich oder seinen Mitmenschen potenzielle Gefährder zu sehen. Uns und unseren Kindern werden Schuldgefühle eingeredet und es werden neue Verhaltensformen antrainiert. Möglichst kein Kontakt, nicht kuscheln, nicht flüstern, sich selbst nicht an die Augen fassen, nicht an den Mund, nicht an die Nase, nicht singen, keine Gemeinschaftsspiele, keine Gruppenarbeit, kein Tanzen, nicht toben, nicht raufen, nicht teilen und so weiter. Was ist das noch für eine Kindheit? Und das Ganze ohne wissenschaftliche Grundlage, denn die Zahlen des RKI sind nicht Zeugnis einer Pandemie. Es gibt hier keine Rechtssicherheit mehr für die Betroffenen, ohne dass auch nur darüber nachgedacht wird, ob hier nicht reihenweise Menschenrechts-
könnten, nur weil die Kinder es nicht schaffen, ihre menschlichen Bedürfnisse nach Freiheit, Würde, sozialem Umgang und Entfaltung zu unterbinden. Es ist eine schleichende Indoktrination von grausamen, unmenschlichen Verhaltensmustern. Es ist ein Übergriff auf uns und unsere Kinder. Es ist schwerste seelische Traumatisierung und Einschüchterung. Im Namen der Solidarität wird freies Atmen, freies Sprechen, freies Bewegen, freies Spielen verboten und sogar mit Bußgeldern belegt. Und ich frage, warum folgen Lehrer und Direktoren Anordnungen, die zu psychischer Gewalt an einer ganzen Generation auffordern? Ich denke, ihnen wurden die gleichen Schuldgefühle eingeredet, die gleichen. Direktoren wird ständig suggeriert, dass sie ein guter Direktor sind, wenn sie ihre Lehrer und Kinder disziplinieren. Ihnen wird suggeriert, dass Menschenleben davon abhängen, wie gut sie diese Regeln an ihrer Schule durchsetzen. Mit psychologischen Tricks wird ihnen eingeredet, dass jeder ein potenzieller Corona-Täter sein könnte, sodass autoritäre Lehrer nicht mehr getadelt, sondern sogar gelobt werden. Das neue Normal ist grausam und verstößt gegen alle Grundrechte, besonders die körperliche Unversehrtheit, die freie Lebensführung und die Entfaltung, und nicht zuletzt ist es etwas gegen die Würde eines jeden Menschen. Ihr wisst es selbst, unbewusste Gesten wie das Berühren des eigenen Gesichtes sind schon für Erwachsene kaum zu kontrollieren. Aber jetzt ist es ein Verbot in den Schulen, laut Hygieneplan. Und dieses Verbot führt in Schulen zwangsläufig zu Schuld- und Versagensgefühlen bei jedem Kind. Bei jedem Kind. Die verordneten Verhaltensmaßregeln bremsen Kinder in den ureigensten zwischenmenschlichen Interaktionen und in ihrer sozialen Entwicklung. Und das führt zwangsläufig zu psychischen und sozialen Konflikten. In letzter Konsequenz nehmen sie den Kindern ihre Würde und damit ihr natürliches Recht auf die bloße Existenz. Das Verdecken des Gesichtes erschwert die Verständigung. Es verringert die Gesprächsbereitschaft und es stört die Beziehung. Angesichts der erwiesenen, unwesentlichen Rolle, die Schulen für die Verbreitung von Viren spielen, sind diese Maßnahmen völlig unverhältnismäßig und damit hochgradig schädigend. Der Nutzen der Alltagsmasken steht in keinem Verhältnis zu den Risiken. Zu den Risiken und zum Nutzen seien hier die Ausführungen des Bundesinstituts für Arzneimittel und Medizinprodukte erwähnt. Da gibt es so eine Tabelle, da sind die verschiedenen Maskentypen verglichen in ihrer Schutzwirkung und dahinter steht, welche Gefahren beim langen Masketragen lauern. Es ist sehr informativ und es ist eine offizielle Quelle, kann ich jedem nur empfehlen. Wir möchten alle Lehrer daran erinnern, dass sie ein Demonstrationsrecht bzw. eine Demonstrationspflicht haben. Das bedeutet, sie müssen sich staatlichen Anweisungen widersetzen, wenn diese Anweisungen kindeswohlgefährdend sind. Jeder haftet persönlich als Mensch für seine Taten. Keiner kann sich hinter juristisch drittrangigen Verordnungen verstecken, wenn es um die Grundrechte anderer Menschen geht. Wir Eltern, wir möchten unsere Kinder wieder vertrauensvoll in die Schule schicken können. Aber geht das überhaupt noch? Wir sehen und spüren, dass einige Lehrer in dieser Krise medial so stark beeinflusst wurden und werden, dass sie nicht mehr entspannt in die Schule gehen können. Die Beeinflussung der Menschen durch ARD und ZDF nimmt ihnen jegliche Medienkompetenz. Medienkompetenz bei diesen verängstigten Lehrern existiert so gut wie gar nicht. Sie durchschauen nicht, dass die angstauslösenden Nachrichten genau das sein sollen. Angstauslösend. Jedes Niesen oder Husten verängstigt diese Lehrer. Statt vor unseren Kindern als Überträger Angst zu haben, sollten sie als Lehrer sich vielleicht fragen,
ob die Informationen der Regierung, welche an psychologische Kriegsführung erinnern, nicht tatsächlich viel gefährlicher für ihre Gesundheit sind. Diese Angst macht nämlich ebenfalls krank und schwächt das Immunsystem. Und wenn Lehrer als verlängerter Arm von menschenrechtsverachtender Propaganda fungieren, dann machen sie sich strafbar. Aus meiner Sicht kann man das als Misshandlungsschutzbefohlener ansehen. Ich wiederhole es. Wer sich als Lehrer im Amt zum Ausführungsorgan einer rechtswidrigen Anordnung erhebt oder sogar aus welchen Gründen auch immer Anordnungen, Verordnungen eigenmächtig verschärft und durchsetzt, der handelt selbst und in vollem Umfang rechtswidrig und macht sich strafbar. Am häufigsten finden wir im Schulalltag strafbare Nötigung im Amt, ausgeübt von Lehrern gegenüber Schülern, ihren Schutzbefohlenen. Wir Eltern wollen uns nicht in einigen Jahren den Vorwurf machen, dass wir unsere Kinder nicht geschützt hätten, dass wir nicht alles dafür getan hätten, um sie vor Eingriffen Dritter zu schützen. Denn auch wenn diese Maßnahmen als eine Schutzmaßnahme medienwirksam von der Politik vermarktet werden, sind sie eine Gefahr für eine ganze Generation. Denn sie werden kompromisslos und unter Zwang und mit Hilfe von Drohungen und Schuldzuweisungen durchgesetzt, von oben nach unten. Jeder von uns Eltern, jeder Lehrer, jeder Erzieher, jeder Direktor ist in der Pflicht, zu verhindern, dass ein Unrecht an unseren Kindern geschieht. Kein medizinischer Notfall und schon gar nicht die offiziellen Zahlen des Robert-Koch-Instituts über die positiven PCR-Tests rechtfertigt die Verletzung der Grundrechte an Menschen, an Kleinen und Großen, an Jungen und Alten. Vielen Dank. Vielen Dank, Daniela. Ich muss zugeben,